Was ist die Frage auf die Antwort nein? Josu, hast du noch einen? Es ist, ja, also schau, ich bin mal mit dem Zug arbeiten und es war eine mega lange Zugfahrt gewesen, es waren viele Leute drin gewesen. Plötzlich läuft ein Typ ins Abteil rein, crazy, wirklich so komische kurze Hose an, das T-Shirt so halb zerrissen, fängt er an umschreien, wirft Sachen um, packt wirklich so Taschen von den anderen Leuten, packt so eine Frau, schreit sie voll an, wir haben irgendwie versucht, dazwischen zu gehen, niemand hat mich können beruhigen, Kontrolleure sind gekommen, nichts. Der war am Austicken gewesen. Der Zug musste Notbremsen, Alter, Notbremsen. Riesen Ghetto, Zug bewegt sich nicht, wir stehen dort schon eine halbe Stunde, plötzlich um uns herum Polizei. Und dann haben sie angefangen, die Scheiben abdunkeln, damit wir nicht sehen, was draußen passiert. Und das Letzte, was ich gesehen, sind Polizisten mit so fucking Maschinengewehr und so. Der Zug ist voll, alle sind spät zum Arbeiten. Dann haben sie Licht im Zug ausgemacht. Alter, crazy. Draussen, Lärm, Boom, Helikopter, alles Mögliche, Kastenwagen. Dann haben sie den Typ rausgeholt und irgendwie war noch eine riesige Szene gewesen. Und dann haben wir mitbekommen, dass der Typ, lustigerweise, der Typ, der so ausgerastet ist, Dings, Mann, Sven, du weißt, ich habe dir die Geschichte mal erzählt, nicht? Aber wir haben gesagt, wir erwähnen das nicht, wenn der Ah, Kabel du hast mich gefickt jetzt, Alter. Nein. Sag einfach nein! Oh mein Gott, Er hat wollte Alter! Nein hören. Ich bin viel zu fest. Fucking Ernst! Du kannst nicht das Impro-Spiel spielen und nachher ich mache immer mit. Versteht der... Okay, sorry, ich mache eine neue Frage. Versteht der Sven Humor? Nein! Schau mal, wie viel Text das ist, Mann! Was ist die Frage zur Antwort Ja, eh, Brudi? Sven ist scheisse, ich erzähle nachher so einen Witz, der eine lange Geschichte ist und du musst einfach Nein sagen.